Herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen für Lauberhorn Fan TV. Ganz erste Ausgabe von die ganz spezielle Fernsehen für euch Fans. Wir werden euch verschiedene Beiträge zeigen. Wir werden euch hinter die Kulissen gehen von der Lauberhorn Rennen. Soyez les bienvenus pour cette première édition de la Lauberhorn Fan TV. Nous serons en compagnie de différentes personnes. Nous serons dans les coulisses, surtout des courses de Lauberhorn. Nous allons vous présenter certains reportages. En tous les cas, soyez les bienvenus pour cette nouvelle télévision organisée par les courses de Lauberhorn. La 84e édition des courses du Lauberhorn, nous y sommes. Nous sommes à Wengen et en ma compagnie Victor Gerst. Victor Gerst, bestens bekannt, seit 44 Jahren dabei als Präsident der Lauberhorn-Rennen. Einmal mehr, kann man sagen. Jawohl, ja, hier haben wir die 84. internationalen Lauberhorn-Rennen. Wir begrüßen alle Lauberhorn-Fans, alle Skifans zu diesem grossen Event vom nächsten Wochenende, Freitag bis am Sonntag. Der Wetterbericht ist recht positiv, also kommt durch und seid dabei. Effectivement, les conditions météorologiques sont annoncées bonnes, ce qui veut dire que vous allez passer de très belles journées de ski en compagnie des courses de Lauberhorn. Rennen gleich ebenfalls Athleten. C'est vrai que lorsqu'il y a des courses, il y a des athlètes. Ces athlètes sont salués par Urs Näpflin. Urs Näpflin a deux fonctions. Il est directeur technique et le vice-président des courses du Lauberhorn. Zwei Funktionen, technischer Leiter und Vizepräsident der Lauberhorn-Rennen. Urs Näpflin, es ist so, Lauberhorn-Rennen ohne Athleten wäre eben keine Lauberhorn-Rennen. Das ist so. Es ist immer noch das Rennen. Der Sport ist im Mittelpunkt. Ich möchte alle Athleten, alle Teams, alle Betreuer, alle Trainer ganz herzlich willkommen heißen hier in Wengen zu den 84-jährigsten Lauberhorn-Rennen. Es braucht ein Festzelt, es braucht Musik. Es ist klar, dass das Rahmenprogramm zum heutigen Event gehört. Aber der Mittelpunkt und das Zentrum ist immer noch der Sport. Und die Athleten sind unsere Könige. Effectivement, les rois de la fête, ce sont les athlètes, ce sont les équipes, ce sont bien sûr tous les environnements de ces équipes-là. Il y aura bien sûr aussi un programme d'animation, il y a un village qui est organisé, mais le point central, selon Urs Näpflin, et c'est normal, et c'est la raison pour laquelle il vous souhaite la bienvenue, ce sont vous, les athlètes. Pour organiser de telles courses, bien sûr, il faut des gens qui donnent des coups de main. Ce sont les fonctionnaires. Sans fonctionnaires, impossible. Also ohne Funktionär, die wollte hier dabei sein, dann wäre nicht möglich, so solche Lauberhorn-Rennen zu organisieren. Roland Ickstedt, die sind eben zuständig für all die Funktionäre, die hier dabei sind. Wahnsinnige Sache. Ja, das ist so. Wir haben rund 600 Helfer, die da im Einsatz stehen, in den verschiedensten Chargen. Die 600 sind ohne Militär- und Zivilschutz, also es ist grandios, dürfen wir auf das grosse Pool zurückgreifen. Ja. Environ 600 personnes qui viennent, qui prennent de leur temps, qui sont là depuis quelques jours déjà, et on ne parle pas des militaires ou de la protection civile, non, ce sont des gens qui viennent un petit peu partout et qui prennent de leur temps justement pour faire tous les travaux qu'il faut. Also an dieser Stelle kann man sicher ein grosses Merci sagen. Ja, es ist so, also an dieser Stelle im Namen der Helfer von Wengen ein grosses Dankeschön, dass ihr helfen könnt. Es ist absolut cool, dürfen wir immer auf euch zugreifen und seid ihr so im Einsatz im Namen der Lauberhorn-Rennen. Merci vielmals. Un immense merci pour votre engagement, ceci au nom des courses de Lauberhorn. Ski World Cup Lauberhorn in Wengen, das ist eine ganz wichtige und grossartige Abenteuer. Und für das zu organisieren, braucht es irgendwie ein bisschen Geld. Markus Lehmann, die sind sehr froh, dass immer ein Sponsoren dabei sind. Der als Geschäftsführer, c'est vrai que Markus Lehmann, qui est en fait le directeur de toute cette organisation des courses de Lauberhorn, a beaucoup à faire aux Sponsors. Sehr wichtig und sie sind immer dabei und sehr treu. Das ist sehr wichtig für uns und wir haben gute, langjährige Sponsoren. All unsere Partner unterstützen uns schon seit mehreren Jahren und für das sind wir sehr dankbar. Wir möchten alle ganz herzlich hier willkommen heißen zu den 84. internationalen Lauberhorn-Rennen. Gerade die Jungfraubahnen möchte ich hier noch insbesondere erwähnen, die einen ganz grossen Anteil hier zum Gelingen von diesem Ski-Weltcup in Wengen beitragen. Herzlichen Dank. Alors Markus Lehmann salue bien sûr la fidélité de tous ces sponsors qui sont là depuis X années, qui permettent de rendre possible chaque année justement l'organisation de telles courses. Un clin d'œil particulier aux Jungfraubahnen qui sont là et puis qui font un travail admirable. Un grand merci de la part de Markus Lehmann, qui est le responsable et le directeur de ces courses.
Also dort, c'est am Lunchen, sieht man dem. Ils sont en train de mettre tout ce qu'il faut dans les petits sachets. Ihr seht, die sind echt gut organisiert. Also, was braucht es für so eine Organisation, dass das klappt? Heute kann man sagen, nur 500 werden geluncht. Es gibt énormément mehr. Et c'est vrai qu'il y a aujourd'hui que, entre parenthèses, 500 de ces sachets remplis, il y en a une fois plus. Il faut une sacrée organisation. Wie ist die Organisation? Ich muss so sagen, wir machen das schon manches Jahr hier, die Lunch. Und man muss einfach Platz haben, um die Sachen hinzustellen, alles schön sortieren zuerst, was zum Auspacken ist. Tut man zuerst auspacken, dass man es wirklich schön voreinander nehmen kann. Und das ist eigentlich alles. Man hat dann gerade Kisten bereit, wo man es rein tut. Man tut es gerade abzählen, dass wenn man sie dann bereit machen muss für die Abschnitte, die rausgehen, also auf Pisten und so weiter, dass man es einfach dann nachher dann auch irgendwie wieder kann sortieren, respektive verteilen. 10er und 5er Schachteln macht man da. D'accord. Donc il y a des cartons de 10 ou de 5 avec des lunchs qui sont remplis puis qui vont aller en direction des différents postes où il y a différentes personnes qui auront faim à un certain moment donné de la journée. Raison pour laquelle vous voyez l'organisation est absolument super au point puisque ça fait déjà quelques années aussi qu'ils se mettent à disposition de tous ces volontaires qui sont là et qui vont avoir un petit peu faim durant la journée. Also man sieht hier, das geht um etwas Essen, Verpflegung, sehr wichtig für den paar Hunderte von Helfern. Et c'est vrai qu'il y a beaucoup de gens qui seront sur les pistes, qui devront avoir à manger. Die sind Spezialistin von der Banane. Ja, heute schon, weil es heute Bananen gibt, ja genau. Um wie viele Bananen geht es? Also es gibt heute 500 Lunch. Ok, donc 500 de ces repas qui sont préparés de main de maître. Was ist das Menü von morgen? Oh, da müsst ihr auf der Liste schauen. Ok, die Liste werden wir sicher schauen. Il y a une liste puisqu'il y a un plan de menu, le menu du jour. Alors, on l'a dit, il y a un plan de menu, es gibt einen Menüplan und jetzt würden wir gerne wissen, was gibt es essen morgen? Also ich bin der Steiner Fabian und zu essen gibt es heute Steak mit Bratwurst. Oh nein, das soll ich nicht sagen. Non, il n'y a pas de steak avec une saucisse, nein, jetzt im Ernst. Weckli, Bananen, Emmi-Trink und so weiter. Es gibt eigentlich wirklich gute Sachen mit Essen und Trinken. Ok, und die Leute brauchen das, hein? Das ist so, ja. C'est vrai qu'il fait un petit peu frais à l'extérieur, raison pour laquelle il faut manger de quoi faire en sorte de prendre des forces, dass die Leute so stark sind, weil sie bügeln. Ja, ich muss sagen, die Volontäre bügeln echt viel. Das Berner Oberland um 1950. Die Idylle trügt. Es war ein Krampf für die Fernsehleute, die ihr Material mühsam auf die Lauberhornschulter zu bringen hatten. Der tollkühne Fahrstil der Athleten eingefangen von Hightech-Kameras des Schweizer Fernsehens. Das Lauberhornrennen, Mythos und Skigeschichte. Die Reporter berichteten 1954 von österreichischen Fahrern, die sich gemeinsam und solidarisch an der gleichen Stelle aus dem Rennen verabschiedeten. Der Ort wird noch heute Österreicher Loch genannt. Gewonnen hat 1954 trotzdem ein Österreicher. So berichtete die Wochenschau. Die Lauberhornrennen in Wengen, erste Begegnung der Weltelite. Christian Pravda, Österreich, bewältigt die schwere, von Schlaglöchern durchsetzte Strecke in tollkühnem Tempo und geht mit 3 Minuten 23,2 Sekunden durchs Ziel. Dem norwegischen Skiwunder Stein Eriksen widerfährt dasselbe wie vielen der Besten. Und nicht alle Stürze laufen glimpflich ab. Martin Julen, der zähe Zermatter, steht die ermüdende Strecke sicher durch. Mit 3,34,5 geht er durchs Ziel, Dritter mit Toni Spies hinter Strolz und dem Sieger Pravda. Große Namen machten in Wengen Schlagzeilen. 1974 gewann Roland Colombin. Es war der erste Schweizer Sieg in der Weltcup-Geschichte am Lauberhorn.
Spektakel, aber sicher. Walter Westi testete 1975 die Gleitfähigkeit der Schweizer Rennanzüge. Bis heute unerreicht die Linienwahl des kanadischen Sturzpiloten Dave Irwin im Ziel S. Beeindruckend, wie sich Irwin ins Ziel gerettet hatte. Mit dem Ausgang des Sieges hatte er freilich nichts zu tun. Franz Klammer, Mr. Lauberhorn, Sieger 1975, 76 und 77. Dreimal in Serie zu oberst auf dem Podest. Der Österreicher hat sich mit dieser Leistung in den Annalen verewigt. Klammer war es auch, der den Sieger von 1984 abschätzig als Nasenbohrer bezeichnete. Der unbekannte Amerikaner Bill Johnson fuhr überraschend auf Platz 1. Nasenbohrer Johnson wurde übrigens 3 Wochen später in Sarajevo Olympiasieger. Die Schweizer vermochten in der Vergangenheit an ihrem Hausberg nur selten zu überzeugen. William Bess sorgte 1994 für den letzten Erfolg an der Lauberhornabfahrt. Seit 9 Jahren und dem Sieg von Bess warten die Schweizer nun auf einen Podestplatz beim Abfahrtsklassiker. Im vergangenen Jahr zeigten wie so oft die Österreicher Flagge. Eberharter vor Trinkl und Strobel, die Schweizer deutlich deklassiert. Scheiße, verdammte. Das darf es nicht gehen. Hein nochmal. Das gibt's nicht. Helden von heute und von vergangenen Zeiten. Wir sind gespannt auf das nächste Kapitel. Vous l'avez vu dans ce reportage, différents athlètes suisses ont remporté cette mythique descente du Lauberhorn. Mittlerweile haben noch andere Sportler die Lauberhorn-Rennen gewonnen. Zum Beispiel in 2009, en 2009, c'était la victoire pour Didier Defago. In 2010, Carlo Jank hat gewonnen. Et en 2012, 2012, der Beat Feutz. Voilà, das wäre es für die erste Ausgabe von Lauberhorn-Rennen Fan TV. Ça n'est tout pour cette première édition de votre Fan TV. On se retrouve dans quelques heures, in ein paar Stunden sind wir wieder zusammen. Macht's gut. Tschüss zusammen.